heute, genau jetzt nach diesem Video, kennst du diese 18 Rassentricks, mit denen du für immer das viszerale Fettgewebe ganz leicht entfernst. Und keine Angst, die Tipps werden immer krasser, umso weiter wir voranschreiten. Erstens, Vitamin D Megadosis. Aber grundsätzlich zeigen Studien, dass eine höhere Dosis Vitamin D, also irgendwo bei 20.000, 50.000 Einheiten, dazu führt, dass du leptinsensitiver und gleichzeitig insulinsensitiver, das Gegenteil von Insulinresistenz führt. Wenn du Kohlenhydrate isst, wenn du Proteine isst, dann werden diese Stoffe in deine Muskeln geschattelt. Weil was wir immer verhindern müssen, ist, dass die ganzen Nährstoffe, die ganzen Kalorien, die wir zu uns nehmen, die ganzen Matcha Latte, dass das eben in die richtigen Gewebe kommt.